Du hast deinen ersten Riesendruck gestartet und er ist absolut in die Hose gegangen? Na dann willkommen im Club. Ich weiß ganz genau, wie ärgerlich und frustrierend das Ganze ist. Ich habe damit Stunden verbracht, bis ich einen stabilen Druck hinbekommen habe. In diesem Video hier zeige ich dir meine Shitobox-Einstellung, damit ich dir diesen Frust und Ärger in Zukunft erspare. Interesse? Ja? Lass uns gleich loslegen. Let's go!